guten Morgen, ihr Hübschen. Neuer Tag beginnt. Wir haben mittlerweile schon 12:19 Uhr und ich fange jetzt erst an zu vloggen, weil meine Proviantante heute wieder da war. Und zwar wollte ich mir diese Elektrobürste zeigen vom Winnie. Und holla, die Waldfee, wie eklig. War bitte das Wasser, was die da rausgesaugt hat aus meiner Couch. Geht gar nicht. Es war Wahnsinn. Also, sie hat mir gezeigt, wie ich die Couch mit Wasser vernünftig sauber machen kann. Wir haben erstmal nur eine Ecke hier gemacht. Ihr seht, das ist schön nass alles. Ja, das muss jetzt natürlich trocknen. Da wurde nichts gemacht. Hier habe ich mit der Elektrobürste gesaugt. Ich habe fast gekotzt, ja. Was da rauskam, wie der Lich hoch 10. Mega eklig. Und ja, der steht hier übrigens noch hier. Wahnsinn. Ich habe Fotos gemacht, um das dem Dominik zu zeigen, weil der nicht da ist, der ist arbeiten. Und der hätte sich das auch gerne angeguckt, aber wie gesagt, ging halt nicht, weil er arbeiten muss. Und ich habe aber ganz viele Fotos für den Dominik halt gemacht, damit er sich das angucken kann, was aus dieser Couch da rauskam. Und der wird sich wahrscheinlich jetzt nicht mehr draufsetzen, bis ich diese Elektrobürste habe, um die komplette Couch einmal sauber zu machen. Ja, nass gewischt haben wir auch. Tada, so sieht's aus. Yummy, ne? Und ich wische hier jeden Tag. Verdammt scheiße, ne? Und ja, jetzt habe ich eine Party im Oktober. Da mache ich eine. Und freue mich schon drauf. Und werde mir die ganzen Kataloge einmal durchschauen auch. Und gucken, was ich halt noch so brauche. Ich habe ja schon einiges. Also die Elektrobürste, die wird auf jeden Fall hier bei uns einziehen. Die habe ich schon bestellt. Und weil es einfach echt eklig, weil ich will gar nicht wissen, wie es aussieht, wenn ich unsere Couch damit absauge. Auch unsere Matratzen. Wirk. Ja, jetzt kann ich wahrscheinlich nicht mehr in meinem Bett schlafen. Oh Gott. Carlos schläft. Lamia ist im Kindergarten und John ist in der Schule. Ich werde jetzt hier alles wegräumen. Und dann, denke ich mal, 12:30 kann ich schon Essen vorbereiten. Und meine Mutter wollte kommen heute. Sie hat ja gestern Geburtstag gehabt und kommt dann heute vorbei. Und ja, das werde ich dann jetzt mal machen. Und später wird auch noch weiter im Garten am Pool gearbeitet, weil unbedingt die Pumpe natürlich installiert werden muss, ganz, ganz dringend, weil sonst kann das Wasser dann nicht weiter hoch. Wir haben gestern aufgehört, also der war jetzt bei 50 cm, mehr machen wir jetzt nicht rein, bis die Filteranlage richtig installiert ist, aber Chlor ist auf jeden Fall schon drin. Aber wir können ja mal rausgehen und gucken, wie es draußen aussieht. Ich muss nämlich unten auch noch Geschenkpapier holen, um das Geschenk für meine Mama einzupacken. So. Und einige von euch hatten gesagt, ich sollte die Kamera hier eine Sensorreinigung machen lassen. Genau. Und ich habe schon gedacht, wie geht denn sowas? Aber das muss man dann einschicken. Beziehungsweise im Fotogeschäft wollte ich mal fragen gehen, ob das möglich ist, dass die Flecken dann weggehen. Oh, sieht doch schon gut aus. Natürlich sind die Tiere da drin. Aber es ist noch alles schön blau und sauber. Sehr schön. Aber ich freue mich da voll, das erste Mal da reinzuspringen von da oben. Ich zeige euch das nochmal. Ich weiß gar nicht, ob der Dominik das gestern gemacht hat. Guckt mal, hier ist dann halt diese Terrasse, wo die Leiter dran kommt. Hier ist dieses Häuschen, da kann man halt alles Mögliche reintun. Und hier geht es aber noch weiter. Also diese komplette Ecke hier, alles ist zu, dass wir oben halt so eine kleine Terrasse haben. Mal gucken, ob ich einen von den Stühlen dann da drauf gepackt kriege oder nur einen Stuhl. Mal schauen. Aber das ist natürlich super. Ja, da kann alles rein. Und Schwimmflügel und ach ne, keine Ahnung, was man da alles so braucht. Das Equipment dafür, um das sauber zu halten und so. Richtig cool. Und der kleine Saugroboter, der fährt auch und macht hier seine Arbeit. Das freut mich natürlich. Dann sind nämlich die ganzen Wespen hier auf dem Boden weg. Und die Kinder können da nicht drauf treten. Weil der Dominik nämlich beim Ausgraben hat er das Kabel kaputt gemacht. Und dann konnte der 3 Tage, ne 2 nur, nicht fahren. Und da waren sofort diese Blümchen hier. Ich weiß nicht, wie die heißen. Diese hier, ja. Und da nisten sich ja immer die ganzen Wespen und Bienen. Also nicht hier, aber hier. Da kommt er. Und es war
alles voll bedeckt. Also das heißt, und ich habe es noch zu Dominik gesagt, lustige Geschichte, ist so, könntest du gucken, ob du den vielleicht so schnell wie möglich repariert kriegst. Der hat es am gleichen Abend auch direkt dann gemacht. Und am nächsten Tag lief der auch wieder. Und am nächsten Tag, der Roboter kann natürlich nicht den kompletten Rasen auf einmal mähen. Wer ist auf eine Wespe getreten? Der Dominik. Und ich sagte noch zu dem, mach das bitte so schnell wie möglich, damit die Kinder nicht auf eine Wespe treten. Und keine 24 Stunden später tritt der Dominik da drauf. Also ich habe es nicht umsonst gesagt. Ja, wisst ihr Bescheid, ne? Kuckuck! Ich habe mich lange nicht mehr gemeldet. Wundert euch nicht. Ich habe vergessen, dass die Kamera so weitwinklig ist. Carlos, pfui! Was machst du denn da? Nein, nein, das nimmt man nicht im Mund. Du bist ein Elektrofreak. She's super freak. She's super freaky. Ja, du bist ein kleiner Elektrofreak. Der findet alles toll. Das Ding berührt er nie, diese Kiste mit Spielzeug. Hauptsache meine ganzen Putzsachen immer. Und Fernbedienung, Telefone. Ja. Carlos ist wach vom Mittagsschlaf. Und wir haben jetzt 3 Uhr. Der ist jetzt seit 10 Minuten wach. Und der Dominik, ich mach mal so, das kann sich ja keiner mit angucken. Auf jeden Fall ist der Dominik da in Badehose und kuschelt mit dem Quentin. Das sah doch gerade ein bisschen komisch aus in der Kamera, so von der Seite. Ja, Dominik ist wieder da und wird jetzt gleich mit Opa Rolli weiter draußen den Pool bauen, justieren, installieren. Und die Joanna ist in ihrem Kinderzimmer. Und Jugendzimmer. Jugendzimmer. Und nein, oh nein. Das ist noch kein Jugendzimmer. Nein, es ist in dem Zimmer. So. Das ist einfach ein Zimmer dieses Hauses. Und wir warten jetzt, dass die Oma Rosa kommt. Die wollte eigentlich kommen. Ich dachte, die kommt in 2, aber naja, die wird schon irgendwann hier eintrudeln. Geschenk ist auch schon eingepackt. Gralle, gralle, gralle. Gralle, gralle. Und ich muss immer wieder auf die Couch gucken, dass der Farbunterschied von da, wo gesaugt wurde mit der Elektrobürste und da ziemlich heftig ist, finde ich. Und auch da, wo es jetzt langsam trocken wird, ist auch krass. Und ich habe schon zu Dominik gesagt, dass ich mir den Platz jetzt für eine Woche reserviert habe. Nur ich darf da sitzen, wo es sauber ist. Du kannst da in dem Milben- und Hautschüppchen-Ecke sitzen. Keiner darf auf meinen FIFA-Zockplatz. Ja, guck mal, ist wirklich so. Der hat auch hier schon eine Macke reingemacht. Die ist zwar schon super alt. Hier, weil er ausgerastet ist. Und dann ich wollte euch übrigens zeigen, guck mal, diese schönen Hortensien hier, die sind echt, ja. Die habe ich aus meinem Garten gestern abgeschnitten und hier reingemacht. Schön mit Wasser befüllt, sieht das nicht toll aus. Sieht aus wie ein Hemdens, wenn nicht das ganze Chaos drumherum wäre. Würde das richtig schick aussehen. Was hast du denn jetzt schon wieder geschnappt, Junge? Was hast du dir schon wieder geschnappt? Da ist die Kamera. Da, guck, wer ist da? Ist das der Carlos? Bist du das? Ada? Ada? Ja, ich wasche jetzt übrigens auch meine Blaubeeren da drin, ja? Mega. So, alle gewaschen und jetzt kommen die alle schön hier in die Dose rein. Und dann ab in den Kühlschrank. Hätte ich wahrscheinlich eh nur bis morgen. So, und die kriegt jetzt der Carlos draußen im Garten. Ich glaube, das ist der beste Obsttrick aller Zeiten. So, machen wir ein paar mehr. So, die bringe ich nach draußen und die kommen jetzt in den Kühlschrank. Guten Morgen, meine Hübschen. Es ist der nächste Tag. Ich habe leider gestern nicht mehr gevloggt. Jetzt geht es direkt weiter mit Putzen, Putzen, Putzen. Ich werde jetzt hier mit den Winnie das erste Mal Saugwischen. Ich habe jetzt schon den Adapter da dran gemacht, die Faser schön nass gemacht und mit Alleskönner ein bisschen besprüht, den Staubsauger hier reingeklemmt und jetzt braucht das Ding nur noch Strom und dann geht es gleich los hier mit Saugwischen. Das fand ich immer, war total das Blöde am Vorwerk, dass man das nur immer so ganz, also da durfte überhaupt gar kein Wasserkontakt dran. Man kommt ja schon mal an den Wassernapf oder so, wenn man den nicht wegstellt. Oder man sieht ein paar Pfützen nicht auf dem Boden und geht mit dem Vorwerk da drüber und schon ist der für eine halbe Stunde blockiert und geht nicht mehr.
Die Faser hier kannst du richtig, richtig schön nass machen, unter Wasser, in Wassereimer, in Putzeimer rein. Und dann passiert ja nichts. Das ist echt, das ist mega, dass ich das nicht schon früher gemacht habe. Aber wie gesagt, die Provin-Beraterin war gestern erst da und hat mir das dann hier alles schön gezeigt. Und jetzt geht's los. So, kleiner Mann, machen wir dich mal an. Huhu, ihr Hübschen. Ich bin nicht nackt. Ich habe Wattenkartuschen. Ich habe nämlich Sport gemacht und es war die Hölle bei dem Wetter jetzt abends. Normalerweise mache ich immer ganz früh, aber heute ging nicht. Und deswegen habe ich das jetzt abends gemacht, beziehungsweise gerade um 6:45 und es war echt super anstrengend. Ich habe so geschwitzt, ne? Unglaublich. Ich wollte euch eben kurz ein Update geben. Wir haben heute nicht so viel gevloggt, beziehungsweise konnte ich nicht, weil die Lamia die ganze Zeit hier nackt durch die Gegend gerannt ist und es war einfach nicht möglich hier zu vloggen. Und jetzt sitzt sie auch auf der Couch und isst ihr Eis. Der Eismann war gerade da und ist immer noch nicht angezogen, weil es einfach heute mega schwül war auch. Aber kurzer Zwischenstand zum Pool. Schaut her, es wird immer weniger Holz, ja. Wir sind noch nicht ganz fertig, aber die Pumpe läuft schon mal. Das ist gut, denn das Wasser wurde nämlich langsam grün, weil es einfach ziemlich warm hier ist. Aber jetzt sieht es auf jeden Fall schon besser aus und hoffen wir mal, dass es in den nächsten 2-3 Tagen wieder schön klar wird und nicht mehr so trüb. Ja, Pumpe läuft, alles ist dicht, super gut und die Leiter für innen muss noch komplett dran gemacht werden. Und dann, das ist die Leiter für außen, die kann man aber immer abmachen. Und hier ist auch noch ganz viel Holz, Holz, Holz. Und hier ist noch mehr Holz. Da ist jetzt der Technikraum, den haben die da nochmal so extra gemacht. Normalerweise wäre jetzt nur diese Öffnung hier gewesen für die Filteranlage. Aber Dominik und sein Papa haben sich gedacht, wir nutzen den Raum hier auch noch und machen hier die Filteranlage rein. Und hier kommen dann einfach solche Sachen rein wie Matratzen und der Besen und der Kescher und ja, Schwimmflügel und sowas alles halt, was die Kinder halt auch so brauchen für den Pool. Und am Morgen geht es hier weiter und dann sind sie, glaube ich, auch durch. Also bei Dominik ist Eltern, die Baustelle, die ist fertig. Deswegen hat das auch so lange gedauert, wegen dem Hin und Her. Die haben immer hier ein bisschen gemacht und dort ein bisschen gemacht, je nach Wetterlage. Weil jetzt haben sie hier um 8 Uhr heute angefangen, weil hier dann um 8 Uhr noch keine Sonne schien und ab 12 knallt hier voll die Sonne drauf und dann sind sie um 12 Uhr dann rüber zu Dominiks Eltern. Ja, und das ist der Stand der Dinge. Ich habe jetzt hier auch gerade alles schön gewässert, alles ist nass und jetzt muss ich nur noch vorne gleich den Sprenger anmachen. Und der Dominik, da. Sommerzeit ist Naki-Dai-Zeit. Wie schön du hier auch so im Handtuch rumläufst. Ich bin noch angezogen, sieht doch nichts Schlimmes, nichts Verbotenes. Und unser Garten. Hier dürfen wir alles. Nee, nackig laufe ich jetzt nicht unbedingt rum, dann sehen die Nachbarn das natürlich da oben. Darf man aber. Ja klar, darf Habe ich im Fernsehen gesehen. Aber mache ich nicht. Ich bin kein Nacktfrosch auf jeden Fall. Also ich bin nicht Fan von nackt sein. Mal gucken, wie viel Grad ist? Ja, guck mal, wie viel Grad ist. Es heizt sich super schnell auf. Das ist mega krass. Gerade hatten wir 22 Grad schon, obwohl da frisches Brunnenwasser drin ist. Ja, du Kleiner. Da kommt die. Gucken wir mal, dass wir morgen wieder besser vloggen können. Strömung ist. Und wieder Badeanzug hier anziehen. So, schauen wir mal. 22 schon. Immer noch 22? Ja, ist doch gut. Obwohl wir heute Brunnenwasser reingemacht haben. Ja, ganz frisch. Was? 6 Grad Grad nur, so. ne? Hast du gesagt? Mhm. Ja. Okay. Ja, das ist so, um euch halt auf den Laufenden zu halten. Und ansonsten werde ich jetzt reingehen, mir meinen Schlafanzug anziehen und mein Abendessen vorbereiten und essen. Ich habe nämlich mega Hunger.
Und dann die Lamia ins Bett bringen. Ich muss nämlich jetzt auch ins Bett. Ich habe nämlich recht spät. Yes, ist alles nass. Klatsche nass. Und dann sehen wir uns wahrscheinlich gleich, wenn ich auf der Couch bin. Und dann gucken wir mal, was wir heute Abend so im Fernsehen gucken. Morgen kommt Brasilien. Ne, übermorgen. Wenn ihr guckt, morgen. Also übermorgen kommt Brasilien. Ich bin gespannt, ob sie weiterkommen, die Jungs. Hoffentlich macht der nebenan nicht wieder so eine Kindergartengedöns, ey, der Idiot. Soll halt immer. Voll nervig, voll peinlich. So, ihr Hübschen, ich habe mir eben die Haare noch schnell geflochten und jetzt geht's ab ins Bett. Wir haben 22:42 Uhr, wir sind total müde und ich wollte mich nur verabschieden. Gute Nacht, vielen Dank fürs Zusehen und wir sehen uns dann morgen wieder, vielleicht sogar schon im Pool. Mal gucken.